C'est d'avoir commencé le foot, parce que c'était pas gagné. Non, c'est vrai. Ich sagte mit dem Fußball überhaupt angefangen zu haben. Ich habe nämlich zuerst noch daneben Leichtathletik gemacht und habe mich dann gleich für den Fußball entschieden. Sonst gibt es eigentlich keinen bestimmten Erfolg. Ich habe ja nichts Besonderes geleistet, das ich jetzt uns anstreichen könnte. Das war ein super Beruf, der frei gemacht hat. Das ist alles. J'ai fait un métier extraordinaire qui était une passion, et puis c'est tout. Voilà. Oh, bon, j'en ai eu pas mal. Da hat es einen Schupper gegeben. Vom Sportlichen her war es sicher mit Servet. Ich habe von Seiten weg müssen damals und habe mir eigentlich selber nur so Druck gemacht wegen dem Preis, was sie für mich gezahlt haben, auch wenn er damals eigentlich noch lächerlich tief war. Ich bin dann hier zu Servet gekommen, er ist nicht wirklich gut gelaufen und den habe ich alle Fälle recht persönlich genommen. Zum Glück war dann noch meine Freude da, die mich sehr unterstützt hat. Sonst hat es mir aber eigentlich gut gefallen, abseits vom Platz. In Genf hatte ich Zeit für das Spazieren, wir haben eigentlich mit in der Stadt gewohnt. Aber sportlich war es wirklich keine einfache Zeit gewesen. Sportivement, ouais, à Genève, ça a été difficile. Oh, bah, il y en a vraiment plusieurs. Da gibt es mehrere. Das ist fast unmöglich, eine uns zu streichen. Es hat vor allem mit den einzelnen Spielern zu tun. Zita habe ich mit dem Carlos Manuel gespielt, ein super Shooter und einfach ein guter Typ. Er ist entweder immer im 3000-frankigen Armani-Anzug oder dem Trainer. Darunter hat er aber nichts gesagt. Und dann haben uns Docs gefragt, warum er dann keine Strümpfe oder Unterhose anlegt. Dann hat er gesagt, das sei jetzt dir. Ja, das war einfach ein lustiger und guter Sieg. Aber es hat natürlich auch andere Mannschaften gegeben. Ich will da nicht irgendeine uns annehmen oder jemanden beleidigen. C'est difficile, je ne veux pas vexer mes amis footballeurs. Alors mon meilleur souvenir, enfin il y en a deux. Il y en a un, ça peut paraître étonnant, c'est en Roumanie. On a perdu le match. Ich sagte, da gibt es zwei. Der erste, das klingt vielleicht komisch, aber das war in Rumänien, ein Spiel, das wir verloren haben. Wir haben uns dann nicht qualifiziert für die Europameisterschaft. Wir haben da 2 oder 3-0 sogar gewinnen. Am Schluss des Matches hatte die andere Mannschaft und ihre Fans so einen Frei gehabt, dass wir nicht gesagt haben, ja, Tampi, wir haben jetzt verloren. Die anderen sind einfach besser gewesen, sie haben es halt verdient. Aber es war so eine gute Stimme, da habe ich einfach nur gedacht, Fußball ist einfach schön. Und die andere Erinnerung war die Eröffnung einer EM in England mit 80'000 Zuschauern im Wembley, roter Teppich, der Alain Geiger, der für die Schweiz hat gespielt. Wir haben es, glaube ich, schon gelangt, eigentlich die Eröffnungszeremonie zu schauen. Danach konnte ich wieder heimgehen. Es war wirklich super. L'ouverture, le chant, machin truc, j'aurais pu rentrer au vestiaire, c'est bon. C'était déjà extraordinaire. Pire souvenir peu, parce qu'en fait j'essaie, alors on va me traiter de doudague, mais... Eigentlich keine, würde ich sagen. Schlussendlich ist es ja einfach nur Fußball. Ich habe eine Erinnerung an ein Freundschaftsspiel gegen Italien. Da habe ich die Ball nicht ein einziges Mal berührt. Ein miserabler Match gsi. Da habe ich mir selber viel zu viel Druck gemacht. Ich war recht müde und der andere war einfach zu stark für mich. Einmal habe ich gleich die Ball bekommen, der probiert zu trippeln und dann hat er mich sofort abs Bein geholt. Am Schluss des Matches bin ich wirklich leid enttäuscht gsi. Voilà. Donc peut-être ce souvenir, j'étais très très déçu à la fin du match, je me suis dit non mais j'ai passé complètement à côté. Et puis voilà, mais en fait on digère vite. Alors, je vais être très clair, moi, c'est pas possible. C'est pas possible de voir. Da muss ich klar sagen, das ist für mich eigentlich gar nicht möglich. Also es ist nett, wenn jemand für mich abstimmt, aber ich kann da nicht so tun, als sei ich der Spieler vom Jahrhundert. Aber ich sehe da vor allem zwei, darf ich den Namen sagen? Ich sage sie. Also wenn man nicht der Alain Geiger wählt, dann verstehe ich nichts mehr. Für mich ist das der meist talentierteste Spieler. Da gibt es auch noch den Raphael Vicky, der wirklich Talent hat, aber auch die ganzen anderen natürlich. Gut, für mich ist gleich der Alain Geiger. Entschuldigung an Herrn Conta, also an beide Conta, aber der Geiger, das ist meine Prognose. L'autre un peu plus dans l'élégance, mais voilà, c'est mon pronostic.
Ça dépend. Moi, j'aurais tendance à dire, en fait, le meilleur joueur. Das kommt drauf an. Ich würde sagen, der Gelson Fernandes. Der hat eine außerordentliche Karriere hinter sich. Er hat 5-mal den Club gewechselt, aber er hat auch viel gespielt in den Clubs, wo er war. Das vergisst man sich da. Und das sind auch immer eigentlich sehr gute Clubs gewesen. Es ist ja auch nicht für nichts, dass man ihn immer in die Nationalmannschaft geholt hat. Der Trainer hat einfach gewusst, den kann ich zu jeder Zeit ins Spiel nehmen. Das heisst für mich, der Gelson Fernandes ist momentan der beste Spieler.